Hallo, mein Name ist Dr. Wolfgang Streifinger. Ich bin Chirurg und Orthopäde. Dieses Video ist gedacht für die Menschen aus Jhelum und Mirpur. Wir arbeiten zusammen im Umar Bashir Hospital in Lala-Musa und bringen unsere deutschen Standards mit Knieprothesen und Hüftprothesen nach deutschem Standard und wollen so mit Dr. Umar Chaudhry im Umar Bashir Hospital in Lala-Musa nach deutschem Standard Endoprothesen einbaut mit unserer Erfahrung seit vielen Jahren. Wir bauen vorwiegend Hüft- und Knie-Endoprothesen ein und versuchen eben oder machen den deutschen Standard eben hier